Hallo Leute, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Minecraft, alle Versionen und zwar in der Minecraft Beta Version 1.1-02 und wir spielen dann mal wieder in unsere Welt weiter, joinen direkt mal in unsere Welt und checken erstmal die Lage Okay, das neue Welt wird mit den neuen, bzw. mit den neuen Updates geladen Also, das ist unsere Bude So Ich würde sagen, wir gehen jetzt mal nach draußen und checken erstmal, wie es denn jetzt hier aussieht Und ich muss sagen, ja, inzwischen Kann man machen So, aber ich finde Wir brüchten auch mal ein paar Birken Aber die Birken gibt es, glaube ich, auch noch gar nicht Von daher Und bzw. weil auch unser Baum hier noch nicht gewachsen ist Bauen wir quasi nochmal Uns ein neues Weiteres Neiße Baumplantage Bauen hier mal komplett weiter Denn wir haben Nichts anderes zu tun Naja Perfekt Ich hole mir nochmal Holz Wir können ja immer noch nicht sprinten Weil das ja alles immer noch so alt ist Die Minecraft Version Oh, ja, wunderbar Und hier liegen Oh, noch ganz viele Setzlinge Die wir erstmal nehmen So, jetzt gucke ich mir jetzt hier erstmal ein bisschen an Und unsere scheiß Axt ist kaputt Oh, Mann Das ist zum Kotzen Na ja, gut Im Holz gucken wir mal, was wir da draus kriegen Wir können da draus 20 Holzbretter machen Also Wohnplanks Springen wir dann so etwas schneller Springen wir dann so etwas schneller Ach Ne, warte mal So, das nochmal ab Und ich glaube, was wir jetzt erstmal machen Ist Ach Gott Uns neues Werkzeug wieder Mathe craften Oh Gott, nein Das ist falsch Und es wird natürlich Schon wieder einmal dunkel Wie immer Hm Was soll ich denn hier Ach Das ist denn hier aber zu So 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 Ach, Mann Jawohl Perfekt Die Mein Kampfmusik kommt So Können wir uns jetzt erstmal Neue Sachen craften Wieso ist es eine neue Axt Die benötigt sich nämlich jetzt erstmal dringend Ganz wichtig Und da haben wir sie Eine neue Axt Jetzt können wir auch wieder hier rein Die Erde kann man immer ein bisschen wo auch Von daher lassen wir die hier hinne Holz Tun wir auch wieder rein Okay, dann haben wir jetzt gar nicht irgendwo auch einen Stack So So Die Axt hätte ich lieber hier gerne Und damit das Das raus noch richtig wächst Komm hier erstmal fackeln Aber davon haben wir auch jetzt nicht genug Das heißt wir craften erstmal neue Wir haben noch Kohle Und Sticks Äh, I Okay Hier kommen wir nochmal 15 Gut So Dann haben wir hier nochmal Zack Alles schön Fackeln Und eine Fackel fehlt uns Scheiße Scheiße Haben wir irgendwie normales Holz Ne Ich weiß nicht ob wir Holzkohle machen können Müssen wir uns jetzt erstmal Neuen Baum holen Ach Mann Das ist doch blöd Gut Das Einzige was jetzt nicht so blöd ist Ist dass wir endlich wieder eine Axt haben Und das heißt wir können wieder weiter arbeiten Richtig Dann gehen wir weiter zu unserer Farm Oder beziehungsweise erstmal zu unserem Hauptquartier Um uns erstmal neue Kohle zu machen Wenn das schon geht So 3,3 So Das geht nicht Ja nice Die Kohle Haben wir jetzt keine Das heißt wir müssen in die Höhle rein Wir müssen Wir haben keine andere Wahl Denn wir brauchen unbedingt Fackeln Ohne Fackeln ist das hier ziemlich blöd Aber Na gut Leute Das sehen wir in der nächsten Folge Von Minecraft Alle Version Wenn euch das ganze gefallen hat Könnt ihr natürlich ein Like da lassen Und wenn ihr weiterhin Auf den Kanal nichts verpassen wollt Weil ihr sagt Mensch der Typ ist geil Den möchte ich gerne weitersehen Wenn ihr meine ganzen Projekte Nicht verpassen wollt Könnt ihr euch auch abonnieren Auch wenn ihr wollt Okay Okay It's rap pack To my pulse flat We keep it real No false rap I got four cars And they all black Got four bras And they all that We call that Ballin Doing this Six my calling Flow is so appalling My phone off And she calling I'm like yeah What it do Penthouse man What a view Fall back Cause I'm coming through With my whole team And they coming too That's real Too real Motherfucker tell me How you feel I'm too good For my own good I won't leak the album I let it spill Number one bitch I bet it will View the numbers I said it will I played the game And I'm still the same And I never change Just to get a deal Bitch I'm ballin Ballin I came from nothing To something Like it's nothing Yeah you know I done it Now there's no discussion Bitch I'm ballin Ballin I made a promise To my mama I'ma turn these zeros Into tens of commas Bitch I'm ballin Ballin Closing million dollar deals Catch me swervin Burnin A hundred dollar bills How I feel When you fallin Fallin Go in places They never go It ain't all about The money But I stack it